Meine lieben Freunde, zum Osterfest möchte ich euch allen mit einem Gedicht unsere Osterwünsche überbringen. Wir wünschen euch zum Osterfest, dass ihr in vielen Freuden seht, wie alles, weil's der Himmel will, wahrhaftig aufersteht. Das Dunkel weicht, das Kalte schmilzt, erstarrte Wasser fließen und duftend bricht die Erde auf, um wieder neu zu sprießen. Wir alle müssen eines Tages von dieser Erde gehen und werden, wenn's der Himmel will, wie Ostern auferstehen. Wir wollen euch zum Osterfest recht herzlich gratulieren und wünschen nur das Allerbest zum diesjährigen Osterfest. Im Osterstrauß viel Wünsch verpackt, euer Team Diria, lichtvoller Engelkontakt.